Zeiten der Angst Es sind Zeiten der Angst, nicht weil da mehr Angst ist, sondern weil sie einen Namen trägt, der sie unsichtbar macht. Nicht weil sie mehr Menschen berührt, sondern weil sie an den Ästen sägt, die wir nicht sehen, während wir sie Hals suchend umklammern. Es sind Zeiten der Angst, nicht weil sie uns lähmt, sondern weil sie die helfende Hand mit Misstrauen besieht. Nicht weil Grenzen übertreten, sondern weil so manche steile Wann zwischen Vertrauten gebaut, nun zu Abgründen getaucht. Es sind Zeiten der Angst, in denen wir auch zusammenstehen, du deine Liebe in dir rufen hören kannst und wir uns gegenseitig mit Hoffnung versehen. So bringe unsere Angst und Verwirrung getragen von Liebe und Geduld unseren gemeinsamen Herzschlag in Schwung.